Good morning, good morning, good morning. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. Let's move on from verse 5. Gehen wir weiter zu Vers 6. And he is the perfect Father who leads us all, Und er ist der vollkommene Vater, der uns alle leitet, works through us all, durch uns alle wirkt and lives in us all. und in uns allen lebt. I'm not going to talk about the first statement that he's the perfect Father, Ich werde nicht über die erste Aussage sprechen, dass er der vollkommene Vater ist. because we already talked about this in the 3rd chapter. Denn darüber haben wir bereits im 3. Kapitel gesprochen. But I like to talk about the statement where Paul says he leads us all. Aber ich möchte über die Aussage sprechen, wo Paulus sagt, er leitet uns alle. If it's a truth of the Bible that the Father leads us all, Wenn es eine biblische Wahrheit ist, dass der Vater uns alle führt, then why do we worry about our future? warum machen wir uns dann Sorgen um unsere Zukunft? Why on earth are we stressed about the tomorrow if we have a good Father that's perfect and leads us? Warum in aller Welt machen wir uns Sorgen um das Morgen, wenn wir einen guten Vater haben, der perfekt ist und uns leitet? You know why? Weißt du warum? I will answer the question for you. Ich beantworte diese Frage für dich. Because we do not from all of our heart trust in the perfect Father that leads us. Weil wir dem perfekten Vater, der uns leitet, nicht von ganzem Herzen vertrauen. Think. Denk mal nach. If the Bible promises that the perfect Father leads us, Wenn die Bibel verspricht, dass der perfekte Vater uns leitet, why do I think I have to figure out every detail about tomorrow? warum denke ich dann, dass ich jedes Detail für morgen genau überlegen, durchplanen muss? The God who doesn't micromanage my life Gott, der mein Leben nicht micromanagt, nicht bis ins kleinste Detail durchplant, leads every little detail as long as I trust him and surrender to him. leitet jedes kleine Detail, solange ich ihm vertraue und mich ihm hingebe. I like to think about God as a father in a kind of a natural way. Ich betrachte Gott als Vater gerne auf eine ganz natürliche Art und Weise. And I will explain that to you. Und das möchte ich dir erklären. Having raised 3 boys, Ich habe 3 Jungs großgezogen. I raised my boys in a way that they've become just very independent people who think for themselves. Ich habe meine Jungs so erzogen, dass sie zu ganz unabhängigen Menschen geworden sind, die für sich selbst denken. But it was never difficult for my sons to figure out what I want them to do. Für meine Söhne war es jedoch nie schwierig herauszufinden, was ich wollte, dass sie tun. Can you imagine if I would hide what I want my boys to do from them? Stell dir vor, ich hätte vor meinen Jungs verheimlicht, was ich von ihnen verlangte. I would never do that. Das hätte ich nie getan. I made it very clear what I want them to do. Ich habe sehr deutlich gemacht, was ich wollte, dass sie tun. Today they are adults. Heute sind sie erwachsen. 2 of them are married. 2 von ihnen sind verheiratet. And I still express my desires very clearly to them. Und ich sage ihnen immer noch ganz klar, was ich wünsche. When I visit them, I tell them, Wenn ich sie besuche, sage ich ihnen, hey, look, son, I want you to take me to that restaurant because I really like that. mein Sohn, ich möchte, dass du mit mir in dieses Restaurant gehst, weil ich das wirklich mag. I want you to take me to that brewery because they have so many varieties of beer. It's really nice. Ich möchte, dass du mit mir in diese Brauerei fährst, weil sie so viele verschiedene Biersorten haben. Es ist wirklich schön. Can you imagine? I as the father, and I'm not the perfect father, Kannst du dir vorstellen, dass ich als Vater, und ich bin kein perfekter Vater, I go to the house of my son, zu meinem Sohn nach Hause gehe and then my son says, und mein Sohn sagt, Dad, Papa, which restaurant would you like to eat tomorrow? in welchem Restaurant möchtest du morgen essen? And I will tell my son, Und ich sage meinem Sohn, well, that's for you to discover. das musst du selbst herausfinden. I will keep this hidden in my heart, Ich werde es in meinem Herzen verbergen. and I will give you some hidden clues over the next 2 days. Und ich werde dir in den nächsten 2 Tagen ein paar versteckte Hinweise geben. And then you figure it out. Und dann findest du es heraus. And don't take me to a restaurant I don't like. Und führe mich ja nicht in ein Restaurant, das ich nicht mag. My son would say, Dad, you've become very weird. Mein Sohn würde sagen, Papa, du bist sehr seltsam geworden. I think the northeast of Brazil is not doing you good. Ich glaube, der Nordosten Brasiliens tut dir nicht gut. The Bible promises not only that the Father is perfect, but He leads us. Die Bibel verheißt nicht nur, dass der Vater vollkommen ist, sondern auch, dass er uns leitet. The Lord is my shepherd. Der Herr ist mein Hirte.
He makes it very hard for me to figure out where the waters are. Er macht es mir sehr schwer herauszufinden, wo das Wasser ist. And he makes it very hard to figure out where the green pasture is. Er macht es mir sehr schwer herauszufinden, wo die grüne Weide ist. And I constantly suffer lack because I can't find the green pasture. So leide ich ständig Mangel, weil ich die grüne Weide nicht finden kann. No, the Lord is my shepherd. He leads me into green pastures. Nein, der Herr ist mein Hirte. Er leitet mich auf grüne Weiden. Do you know what I've found in my life? Weißt du, was ich in meinem Leben herausgefunden habe? The more I rest in Him, Je mehr ich in ihm ruhe just trust that His leadership is perfect, und darauf vertraue, dass seine Leitung perfekt ist, the more there are no hidden things in my life. desto mehr gibt es keine versteckten Dinge in meinem Leben. The more everything just fits perfectly together. Desto mehr passt einfach alles perfekt zusammen. But you know, here is the important thing for you to understand. Aber hier ist das Wichtigste, das du verstehen musst. Father is perfect, Der Vater ist perfekt and the Father leads you. und der Vater leitet dich. But the Father will never force you to follow Him. Aber der Vater wird dich nie zwingen, ihm zu folgen. The Father will never violate your free will not to trust Him to be led. Der Vater wird niemals deinen freien Willen missachten, ihm nicht zu vertrauen, um geführt zu werden. He will never do that. Das wird er nie tun. So if you choose not to trust Him to lead you, you're not going to experience His leadership. Wenn du dich also dafür entscheidest, ihm nicht zu vertrauen, dass er dich leitet, wirst du seine Führung nicht erleben. If you don't believe that a good father will actually lead you to the right place and in the right direction, Wenn du nicht glaubst, dass ein guter Vater dich tatsächlich an den richtigen Ort und in die richtige Richtung führt, you will not experience the Father leading you. wirst du nicht erleben, dass der Vater dich führt. Some Christians believe that God is not a perfect father. He has not been leading me at all. Manche Christen glauben, Gott ist kein perfekter Vater. Er führt mich überhaupt nicht. Could it be that you stubbornly refuse to follow His leading? Könnte es sein, dass du dich hartnäckig weigerst, seiner Führung zu folgen? Or could it be that you simply didn't trust Him that He would lead you? Oder könnte es sein, dass du ihm einfach nicht vertraust, dass er dich führt? Make the choice today Triff heute die Entscheidung, that you trust His leadership seiner Leitung zu vertrauen, and you will be just fine. und es wird dir gut gehen. See you tomorrow. Bis morgen.